zu spät. Ich habe ja auch gar keine Uhr. Warte mal, wie spät ist denn das jetzt schon? Wo bleibt denn der? Wollten wir nicht schon vor einer halben Stunde anfangen? Ja, wo bleibst denn du? Hast du schon mal auf die Uhr geguckt? Wir wollten vor einer halben Stunde anfangen. Ich weiß, ich war viel zu spät, aber jetzt bin ich ja da. Ach Mensch, ey, ich habe schon gedacht, du kommst heute gar nicht mehr. Also, können wir dann gleich loslegen? Kamera 2 läuft. Kamera 1, Ton läuft. Also, auf geht's. Hallihallo und herzlich willkommen. Ich begrüße dich in der Küche von Fein, schmeckt's. Auch wenn es heute, natürlich für euch nicht, aber für uns bei den Dreharbeiten mit ein bisschen Zeitverzögerung war, machen wir heute was Leichtes, was Tolles, was Leckeres, ein Sommergericht, eine Vorspeise. Und zwar ist das hier ein Melonensalat mit einem Ziegenfrischkäse und gespeckten... Gespeckt? Nein, das ist Speck, der ist ausgelassen. Wie nennt man das dann? Mit Speck gespickt. Mit Speck gespickt. Naja gut, also ich wieder. Und wie man dieses kleine Gericht zubereitet, diese Vorspeise, die auch übrigens sehr gut geeignet ist, wenn man abnehmen will und man wird auch natürlich satt, weil der Käse, dieser Frischkäse der Ziege, der hat viel Eiweiß und der macht ja auch sehr satt. Also lasst euch überraschen und bleibt dran und ich zeige euch gleich die Zutaten nach einem kleinen Intro. Just for tonight, I want to believe. So keep on coming. Da bin ich wieder. Und die Zutaten habe ich uns hier heute schon mal vorbereitet. Für den tollen Salat brauchen wir auf jeden Fall eine Wassermelone. Dann habe ich noch eine Gallia-Melone ausgesucht und eine Guantalupe. Diese Guantalupe-Melone, wusstet ihr das? Die ist schon sehr, sehr alt. Nämlich, die wurde vor 5000 Jahren schon im Iran angebaut. Das ist unglaublich, oder? Ja, wer weiß, wer die schon gegessen hat. Ja, und das Schöne bei diesen Melonen ist, die eignen sich natürlich auch sehr, wenn man abnehmen möchte. Und die haben nämlich sehr, sehr wenig Kalorien. Aber viel Zucker, da muss man ein bisschen aufpassen, also nicht übertreiben, aber es ist immer sehr, sehr lecker, diese Süße und auch dann eben im Gegenzug dazu brauchen wir jetzt dann noch ein bisschen Bacon. Den Bacon müssen wir dann noch in der Pfanne auslassen, dass er so richtig schön hart wird, denn wenn der das Fett verliert und abgekühlt ist auf einem Küchentuch, dann lässt er sich nämlich sehr schön in diesen Frischkäse von einer Ziege an der Seite reinstecken, so als Deko. Das ist eine tolle Sache. Und ja, der Ziegenkäse, der wird dann später noch flambiert mit diesem Bunsenbrenner. Dieser Bunsenbrenner, den kann man sich gut eigentlich schon anschaffen in der Küche. Denn wenn man mal eine Creme Brûlée oder irgend sowas machen will, dann, dann kann man die etwas flambieren natürlich, auch wenn man einen Braten hat oder so, eignet sich das super. Nochmal zum Nacharbeiten, dass die Kruste etwas knackiger wird. Und wir brauchen es natürlich jetzt dann später für den Frischkäse. Der wird dann nämlich auch später flambiert und kriegt oben so eine schöne braune Kruste. Und die ist dann etwas nussig und der ganze Käse ist etwas knackiger. Ja, dann brauchen wir noch ein paar Pistazienkerne. Und dann nehmen wir noch ein bisschen Aceto. Nein, andersrum. Das ist der Aceto. Ja, das ist hier der Aceto Bianco. Der ist süß, ein Condimento und die Balsamico-Creme. Und mehr brauchen wir gar nicht. Und dann könnten wir eigentlich jetzt schon direkt loslegen und schneiden die Melonen klein. In kleine Stücke, so Vierecke, ganz, ganz klein. Und das machen wir jetzt. Und dann können wir auch schon den Speck auslassen. Dann haben wir soweit alle Zutaten vorbereitet. Und dann können wir unseren Teller schon anrichten. Das ist wirklich ganz lecker. Ich bin schon sehr gespannt. Also schneiden wir jetzt erstmal die Melonen.
machst du da? Die Kamera, oder? Das sollte sie nicht. Ja, mehr geht aber nicht. So, jetzt haben wir unsere Melonen klein geschnippelt. Jetzt müssen wir dann noch den Bacon oder den Schinken, den Speck im Grunde, etwas in der Pfanne auslassen. Das heißt, das ist ganz, ganz wichtig, da gibt es ein paar kleine Tricks, dass man diesen Speck nicht total ausleiert oder dass der halt wirklich auch knackig wird und dass man reinbeißt und so wie so ein Chip. Dazu müsst ihr die Pfanne nicht auf volle Pulle aufdrehen, nein, nur auf halbe Leistung. Also ich habe jetzt hier auf die 5 bei mir gestellt und werde jetzt dann diese Baconstückchen in die Pfanne legen und lasse sie ganz langsam vor sich hin brutzeln. Und zwar von der einen Seite 5 Minuten und von der anderen Seite ungefähr 4. Und es reicht vollkommen aus. Und jetzt verliert dann der Bacon ganz langsam das Fett. Und man darf auch kein Fett mit dazugeben in die Pfanne, weil sonst ersäuft er in dem Fett. Und das soll er nicht. Er soll ja sein eigenes Fett verlieren. Also lassen wir ihn jetzt etwas brutzeln. Von der einen Seite und von der anderen. Und dann zieht er sich so langsam zusammen und kriegt eine richtige schöne krosse Farbe. Und dann legen wir ihn auf ein Stück Küchenpapier und lassen noch das Fett ein bisschen abtropfen, dass er trocken ist und dann abkühlen. Und dann ist er richtig hart und dann kann man ihn schön als Chip auch zum Beispiel, es eignet sich zum Beispiel auch, wenn man auf was Deftiges am Abend mal Lust hat, dann lasst euch mal so ein paar Speckstreifen einfach aus und esst die so als Chips. Ist besser als was anderes, davon wird man auch nicht so dick. Gut, ich meine, das Fett ist jetzt ziemlich raus, aber ist lecker, wirklich, ganz toll. Riecht ihr das? So Speck, das riecht schon auch mal gut, ne? Oder? Ja, finde ich auch lecker. Da denkt man immer so gleich ein bisschen an Bratkartoffeln oder so. Die können jetzt dann dazu eigentlich, zu diesem Speckgeruch und jetzt noch Zwiebeln. Und da ist dann, wäre wieder dieser Kindheitsgeruch, wenn wir jetzt noch Zwiebeln dazu tun würden. Aber diesmal nein, wir brauchen nur den Speck. Und den haben wir jetzt dann auch fast schon. Schaut mal, wie der sich zusammenzieht. Und zwar ganz langsam und wie hier das Fett austritt, auch ganz langsam. Ist natürlich super und von Vorteil, wenn man so eine antihaftbeschichtete Pfanne hat. Aber die gibt es ja mittlerweile schon ganz günstig überall in jedem Möbelhaus zu kaufen. Ich habe jetzt da auch nicht so eine riesig teure für 100 € oder so. Ich weiß gar nicht, was die gekostet hat. Vielleicht, glaube ich, 15 oder 20. Ich weiß es gar nicht. Weil die hat mir nämlich mein Liebster mal mitgebracht. Das macht er nämlich manchmal. Ich glaube, jetzt 40 gekostet. 40 sogar. Ja, wir haben uns in den Kosten gestützt. Oh. Aber die ist wirklich toll und die ist doch aus diesem Möbelhaus mit den Farben Gelb und Blau, oder? Ja. Kann das sein? Ja, ja. Und ich finde die echt toll. Also wirklich, man sieht hier, man braucht überhaupt kein Fett und es lässt sich schön aus. Jetzt haben wir noch 2 Minuten und jetzt färbt sich das Ganze hier schon. Das sieht man jetzt auch, dass das jetzt schon von der einen Seite fast fertig ist. So, jetzt drehe ich dann den Speck um. Seht schon, hier von der einen Seite ist er richtig schön kross und auch ein bisschen knackig. Und das wird er eben auch, wenn man, na komm her, so, jetzt nochmal anschalten. Der wird auch knackig, wenn man ihn ganz langsam durchbrutzeln lässt. Und nochmal hier so ungefähr 4 Minuten. So, ich mache das jetzt dann hier noch schnell fertig für euch und dann sehen wir uns gleich wieder. So, und jetzt haben wir unseren Speck ausgelassen. Den habe ich jetzt auch auf einem Küchentuch trocknen lassen. Und man sieht hier oder man hört auch schon, wenn man ihn hier auf die Seite vom Porzellan klopft, der ist richtig schön hart. Ja, also der ist wirklich toll. Schaut euch den mal an. Und auch die Marmorierung ist wirklich toll geworden. Und es hat super geklappt. Also merkt es euch gut, wenn ihr euch den Speck mal auslasst, dann ganz langsam und sanft. Ja, unsere Melone hatten wir ja jetzt auch schon soweit fertig, klein geschnitten hier. Unsere Gallia, die Guantalupe und die Wassermelone. Da müssen wir jetzt dann noch ein bisschen von dem Aceto Condimento, das ist ein süßer Essig. Den geben wir jetzt noch etwas dazu. Den gibt es auch überall im Supermarkt zu kaufen. Ich finde den hier von dieser Firma eigentlich recht gut. Der kommt auch aus Italien. Ich mag ja eh mal alles sehr aus Italien. Und nur ein ganz kleiner Hauch als Gegenspieler für die Süße der Melone braucht es jetzt noch ein bisschen von diesem süßen Condimento. Da geben wir jetzt noch ein paar Tröpfchen darüber. Und dann vermische ich das mit der Melone. Das mache ich jetzt dann mal gleich. Remove
touch me. Let me know you want it too. Don't have what you need. Ja, und dann brauchen wir dann noch einen Teller zum Anrichten. Da habe ich mir heute mal so einen rechteckigen ausgesucht. Und diese Aceto Balsamico Creme, die lässt sich sehr gut auch zum Malen verwenden, praktisch auf dem Teller zum Anrichten. Also man muss da nicht einfach bloß immer so mal was drauf malen, sondern ich habe das euch ja auch bei der Joghurtbombe, die wir damals gemacht haben, die haben wir auch ganz hübsch angerichtet mit ein bisschen roter Farbe. Das verlinke ich euch jetzt hier nochmal gleich, dieses Rezept. Da haben wir auch so ein bisschen auf dem Teller gemalt und das sieht immer ganz hübsch aus. Und das mache ich jetzt eben auch als Untergrund für unseren Melonensalat. Und zwar setzt ihr dann einfach das Fläschchen an, weil es ist ja auch ein bisschen dickflüssig, darum lässt sich das auch ganz gut verarbeiten. Und dann machen wir hier einfach so ein bisschen so als Untergrund ein bisschen was mit Linien. Das schaut immer ganz nett aus. So, dann nehmen wir jetzt dann unseren Melonensalat und setzen davon noch etwas in die Mitte. Ich bin ja immer dafür, das wisst ihr ja, nicht zu viel, bloß ein kleines bisschen. Das schaut immer ein bisschen feiner und schöner aus. Und es soll ja auch nur eine Vorspeise sein. Und von daher machen wir es jetzt einfach mal mit etwas weniger an Portionen. So. Ist mittig. So. Würde ich sagen, das reicht erstmal. Dann habe ich hier noch die Pistazienkerne. Da gebe ich dann auch noch ein paar mit drüber. Auch nicht zu viel, einfach so ein paar. Und dann brauchen wir unseren Ziegenkäse. Und den platzieren wir jetzt dann mitten auf den Salat. Dazu nehme ich jetzt einfach mal die Finger, weil sonst zerdrückt er mir nämlich. Und ich habe die auch gewaschen, die sind auch sauber. Und dann nehme ich den jetzt hier mal raus, weil der ist nämlich auch Frischkäse, ist halt immer ein bisschen schwierig. So, einfach drauf auf die Mitte. So, dann müssen wir jetzt den Käse an den Seiten etwas einschneiden, weil wenn wir jetzt dann oben das Stückchen ein bisschen flambieren, wird es zu hart zum Einschneiden, weil da wollen wir dann unsere Speckscheiben mit eingeben. Das heißt, wir schneiden einfach hier links und rechts so ein bisschen ein, wo wir dann die Speckscheibchen einstecken können. So, und dann brauchen wir den Bunsenbrenner. Und dann geht es auch schon los. Und dann passt auch ein bisschen auf, vorsichtig sein. Da kann man auch ein bisschen die Stärke der Flamme einstellen. So viel braucht man gar nicht, weil wir wollen den Käse ja nicht verbrennen. Und dann werden wir jetzt die Oberfläche hier etwas anbrennen, praktisch flambieren. Und dann bekommt er noch mal eine extra bisschen eine Kruste und einen angenehmen nussigen Geschmack. So, voilà. Es riecht auch gut. Schade, dass es noch kein Geruchs-YouTube gibt, aber dann schaut doch der Ziegenfrischkäse schon viel besser aus, oder? Viel ansprechender. Ja, und zum Schluss brauchen wir jetzt dann noch 2 schöne Scheiben von unserem knackigen Speck. Und die können wir jetzt dann praktisch hier an die Seite, wo wir den Käse eingeschnitten haben, mit reinstecken. So, und voilà, fertig ist unser leckerer Melonensalat mit einem flambierten Ziegenfrischkäse und den Speckstreifen. Das sieht doch ganz toll aus. Ich bin voll begeistert. Und wenn ihr sowas als Vorspeise serviert und ihr seht ja, das geht ganz schnell, die Melone klein schneiden, das macht vielleicht noch am meisten Zeit aus, aber das andere ist doch zackig gemacht. Und dieser Bunsenbrenner ist wirklich eine tolle Investition für jede Köchin, für jeden von euch, auch für jeden Koch, auch die Männer unter euch. Ihr mögt ja eh gerne solche Sachen mit sowas experimentieren, denke ich. Dann macht es doch mal nach und das ist wirklich toll. Ich bin schon sehr gespannt, wie das schmecken wird. Ja, das ist echt lecker.
Das sieht super aus, oder? Hä? Ja. Ich finde, es ist nicht viel Aufwand und es kommt auch immer so ein bisschen drauf an, wie ihr es anrichtet. Schaut, wenn ihr das so ein bisschen malt wie ein Bild und euer Essen mit Liebe anrichtet, dann merkt das auch der Gast, der Freund, die Freundin, wer auch immer dann kommt. Und ich finde es schön, so als Vorspeise ist es toll. Das machen wir das nächste Mal, wenn die Eltern kommen. Das ist toll. Ja, finde ich auch ganz, ganz spitze. Ja, ihr Lieben, jetzt macht es doch mal nach. Ich würde mich wahnsinnig freuen, wenn ihr es mal ausprobiert, denn es schmeckt wirklich ganz, ganz toll. Und es ist ein sehr erfrischendes kleines Dessert oder nicht Dessert, es ist eine Vorspeise für den Sommer jetzt. Oder wenn die Mädels, naja, klar, wenn wir immer nicht so viel Hunger haben, dann reicht uns diese Portion auch. Und ich finde, das kann man auch genießen. Und der Käse, der macht satt und die Melone hat nicht so viel Kalorien und wenn man nicht ganz so viel den Teller sich voll macht, kann man davon aus, mir würde das jetzt reichen. Und ja, man kann es ja auch schon fast ein bisschen Rezept zum Abnehmen auch nennen, denn es ist ja wirklich nicht mit viel Kalorien und Fett und Kohlenhydraten behaftet. Also Mädels, wir wollen ja alle abnehmen, der Sommer ist da, Freibad und so, vielleicht in Urlaub fahren, Bikini, meiner passt nicht mehr. Also ich müsste mich dann schon jetzt mal so ein bisschen mehr auf sowas da spezialisieren. Also gut, dann machen wir ja auch mal jetzt in nächster Zeit schon ein paar Rezepte, Low Carb und so ein bisschen was zum Abnehmen, was Gesundes ist, glaube ich, ganz gut. Im Sommer mag man ja eh nicht so schwere Sachen essen. Ja, es hat mich sehr gefreut, dass ihr dabei wart und dass ihr zugeschaut habt. Und wenn ihr es mal nachgemacht habt, freue ich mich natürlich auch sehr über einen Kommentar, dass ihr mir dann auch hinterlassen könnt, wie es euch geschmeckt hat und wie es angekommen ist bei euren Freunden, euren Gästen. Und ich freue mich natürlich, wenn ihr wieder einschaltet. Wir sehen uns jeden Sonntag um 20 Uhr, wenn ihr möchtet, zu einem neuen Rezept. Bis dahin wünsche ich euch wieder eine schöne Woche und bis es wieder heißt, herzlich willkommen in der Küche von Fein, schmeckt. Eure Joanna. Macht's gut, bis dann. Tschüss.